Ja, man hat's jetzt schon gemerkt, die Globalisierung hat einen enormen Einfluss auf die Mundartlyrik. Ja, das zeigt sich in unterschiedlichsten. Zum Beispiel die bayerische Sprache entwickelt sich rasend schnell weiter. Es gibt neue Wörter, beinahe stündlich möchte ich nicht sagen, aber ein, zwei im Jahr mindestens, mit denen sich der Mundartlyriker auseinandersetzen muss, die er verinnerlichen muss. Ja, das ist aber noch nicht das Ärgste. Was ganz schlimm ist, ist, dass zwischenzeitlich bayerische Gedichte in großer Menge in Billiglohnländern produziert werden. Ja, das ist Burkina Faso, Oberpfalz, Nordrhein-Westfalen, und man kann also gar keinen neuen Gedanken mehr zu Papier bringen, ohne dass nicht irgendein über ehrgeiziger Journalist 2 Tage später vorm Google sitzt und das eingibt und dann feststellt, ja, da gibt's schon einen Vorahmer, der, was weiß ich, irgendein 10-jähriges chinesisches Wunderkind, ja, das genau denselben Gedanken wortwörtlich in astreinem Oberbayerisch da niedergelegt hat und ein halbes Jahr vorher im Internet veröffentlicht. Wir finden das eine Unverschämtheit und unsere Antwort darauf ist knallhart. Ja. Wir ziehen uns zurück auf die Tradition, auf das Echte. Ja, das war immer schon vorher da. Und tragen deswegen vor den eigentlich größten und bekanntesten bayerischen Heldenepos, das es so gibt. Ja, haben da allerdings doch ein paar von den neuen Wörtern auch drin geübt und eingebaut, damit wir uns ein bisschen dran gewohnen. Deswegen hat es auch nicht den Originaltitel, sondern es heißt Der Short Message Hirs. Das Gedicht heißt Der Short Message Hirs. Znächst hat mer die Froni e Brieferl zugsimst: Was is denn, dass d' bei der Nacht gar nimmer kimmst? Dass d' kimmst und dass d' rimmst, ja, des hat di mir gsimst. Holleriertei die Holleradi-jo. Ich lies des klaa Simserl und find's allerhand, dass mir zwo so eng sin, war mir net bekannt. Aber wenn's so simmt, kann's sei, dass er stimmt. Holleriertei die Holleradi-jo. Wie ich zwängs dem Sims in ihr Heiserl neikimm, da sieh ich was Schlimms, es sin andere noch drin. Ja, Männer und Frauen, die sich gegenseitig hauen. Holleriertei die Holleradi-jo. Wie ich noch so schau, da gspier ich en Schlag von meiner Frau, die mich aa nimmer mag. Du geh mit dem Simsen, da magst di fei brimsen. Holleriertei die Holleradi-jo. Am Kanapee hockt die Froni und woant. Die Sims war für'n Toni, ihr wart's alle net gmoant. Für mein Freund, den Toni mit seinem neuen iPhoni. Holleriertei die Holleradi-jo. Der Toni hat eich doch e Einladung gschickt und ich wollt zrucksimsen, wann er mich beglückt. Doch ich hab so e Freid an alle replied. Holleriertei die Holleradi-jo. Was hab ich jetzt davon? Daheim e Rechtsgschieß und dass ich koi Sims von koim Weiberts mehr lies. A so e scheiß Sims, a so e Saudüms, holleriertei die Holleradi-jo.